Ihr Lieben, ich grüße euch. It's quick and dirty time. Sieht schick aus, oder? Was wir hier oben Tisch haben. Aber das kommt nicht von Kompass Box, wie mein erster Gedanke war. Nein, das kommt von der Brennerei Waregem aus der Bretagne. Armorique ist den Whisky-Freunden vielleicht schon ein Begriff. Wer schon mal den französischen Whisky probiert hat, dem ist der Name mit Sicherheit in Erinnerung geblieben. Genelès Whisky Breton Single Malt. Die Abfüllung heißt Jobique. Und es ist eine Besonderheit. Zwei Besonderheiten. Das eine ist, sie ist deutlich heller als alles, was ich bisher von Armorique gesehen habe. Und es ist ein Peated Malt. Lasst euch überraschen. Da haben wir verloren. Neues Design. Karton, die Flaschen sehen leicht anders aus, wirken jetzt etwas gedrungener. Und holla die Waldfee, da ist aber ganz ordentlich Piep drin. Erstaunlich. Also ich habe es bei Amerika-Abfüllungen in der Vergangenheit schon festgestellt. Die Destillation nach schottischem Vorbild auszurichten und in der Bretagne ähnliche klimatische Bedingungen vorzufinden wie in Schottland, führt dazu, dass, ich habe es mehrfach in Tastings getestet, der Whisky nicht als Franzose erkannt wird, sondern man den durchaus für einen Schotten hält. Und ganz ehrlich, das ist jetzt auch mein erster Eindruck. Wenn ich da die Nase reinhalte, diese hellen, frischen, leicht fruchtigen, aber grasigen Aromen, das ist unverkennbar Bourbonfass. Diese leicht aschige Peat-Note einer Whisky. Und meine erste Assoziation gerade, als ich die Nase zum ersten Mal ans Glas geführt habe, an die Nase geführt habe, war, der hat Ähnlichkeit mit dem Big Peat Fish Isle 2020. Ihr müsst die beiden echt mal gegeneinander probieren. Werde ich auch tun. Aber hier habe ich jetzt erstmal, wie gesagt, viel Frische, einen kaltaschigen Rauch. So eine leicht grasige Note, gemähtes Gras, schon leicht angetrocknet. Schon recht deutlich die Peat-Note. Gefällt mir als Heiler Whisky-Fan natürlich sehr gut. Mal sehen, ob das auch geschmacklich passt. Im ersten Moment recht süß, vanillig süß, ja, wie Vanillezucker, schon eine fruchtige Note, Pfirsich noch etwas unreif,
grüne Weintrauben, Honigmelone. So in die Richtung geht das Ganze. Und dann kommt auf einmal der Rauch. Drängelt sich nach vorne und sagt, hey, um mich geht's hier. Das ist ein Peated Whisky, da gehört Rauch rein. Ja. Klasse Ding. Ganz ehrlich, blind verkostet, käme ich im Leben nicht drauf, dass der nicht aus Schottland kommt, dass der nicht von Islay stammt. Wenn ihr das sehen könntet, würdet ihr den Masanicken sehen. Richtig geil. Sehr, sehr lecker. Mich als Peat-Fan freut das ungemein. Und ich muss sagen, den Preis von 51,90 finde ich echt fair für das, was der kann. 46% hat er. Einerseits schon mild, angenehm, weich im Mund. Auf der anderen Seite aber gerade durch den Peat schiebt er so richtig. Hinten raus macht er den Mund trocken. Das zieht ganz gut zusammen. Aber hey, das macht Spaß. Ich liebe sowas. Schönes Ding. Haben sie in Frankreich gut gemacht. Ja, gönnt euch. Ihr werdet Spaß dran haben. Wenn ihr Peated Whisky mögt, nehmt den mal. Der ist echt, echt klasse. Amourique Jeunesse Jobique heißt er. Und damit lasse ich es für heute gut sein. Genieße noch ein wenig den Rest im Glas und ich mache mir einen schönen Tag. Ich darf hier nämlich gleich weiterarbeiten. Habt ihr auch einen schönen Tag und wir sehen uns morgen wieder. Ciao.